Mir gehn hüt das jährliche Schiessen, also chömmet gäm mit mir mit, let's go! Also in der RS habe ich Schiessabzeichen geholt gehabt. Das wird definitiv heute nicht der Fall sein. Ach ja, und das ist ja by the way gerade ein guter Reminder für euch alle da draußen, dass ihr noch das jährliche Schiessen müsst machen, für die, die müssen noch schiessen. Am 7 bin ich aufgestanden und am 7:15 ist mein Zug gefahren. Noch nie in meinem Leben bin ich so gesprintet. Jetzt warten wir hier in Uzne, warten wir, bis der Kollege mich abholt, und dann geht es ans Schiessen wahrscheinlich. Also ist ja ganz bestimmt nicht gefährlich auf dem Eis, oder? Also ich kann sicher gut laufen. Also was sagt ihr zu meinem? Steht mir wie es heisst, oder? So, wir sind jetzt beim 300 Meter Schiessstand. Da hinten ist unser Ziel. Ich zoome mal ein bisschen an, ich sehe das ein bisschen besser. Also man muss mindestens ein 42 schiessen und du darfst drei Fehlschüsse haben, also 3 mal 0 Punkte. Und dann hast du bestanden. Alles, was drunter ist, oder hast vier Fehlschüsse, hast du nicht bestanden. Waffe abgeben. So, Schiessen ist jetzt vorbei. Ich habe richtig beschissen geschossen. 45 und man braucht 42 zum Bestehen. So, wir haben jetzt noch relativ viel Theorie gehabt, weil viele von uns müssen jetzt im WK. Ich habe ja nächste Woche auch noch mal einen 5-Tages-WK. Ich sage sehr viel mit Autos und dies und das und drumherum. Einfach nochmal ganz Theorie wiederholt, dass wir das dann nicht dort mitmachen und in Stress sind. Ich sage euch, für alle die, die irgendwie auf Neuchel oder Herisau müssen, zieht euch warm an. Es ist arschkalt, vor allem am Morgen. Für mich geht es am 13.01. bis am 17.01. in 5 Tages-WK. Let's fucking go, da nehme ich euch auch mit. Mua.